Heute zusammen, du hast Crown Cletus oder Chris. Jetzt sind wir wieder mal bei mal was anderes. He? Und zwar sehen wir hier das Dead Space 2. Jetzt so schnell ein bisschen aufladen. Das Game ist schon recht älter. Auf Steam kann man es auch wieder schön günstig bekommen. Oh Scheiße, daneben ballert. Mal, das wär's gewesen. Ja, zweimal. Egal, da habe ich mir es durchgezogen, weil ich eigentlich Dead Space Games hure gerne hatte. Habe sogar für eine PlayStation 3 mal eins mit so einer Aufsteuerung gekauft, wo er so von einem Rail-Shooter eigentlich durch bist gezogen und so. Ja, ich ziehe jetzt auch durch. Was geht mit dem? Ah, was geht da? Ja, und 2 habe ich irgendwie nie ganz fertig gespielt. Und weil der dritte Teil jetzt hier rauskommt, habe ich mir das schon noch schnell reinziehen. Weil der erste Teil hat mich extrem gut gedünkt, wirklich. Und die es noch nie gespielt haben, es ist eigentlich wie Resident Evil früher war, kann man fast sagen. Es ist zwar im 2 jetzt auch stärker ein Action-Teil und im 3 gibt es dann vermutlich noch mehr Action mit dem Koop. Aber so gruseltechnisch gerade der erste Teil und auch hier der zweite noch, also... Ja. Sie drehen aber richtig durch und auch so die Sterbesequenzen. Holy Macaroni, richtig harte Scheiße. So, da mal schnell das Zeug einsammeln. Mit diesen Knoten kann man dann, glaube ich, irgendetwas verbessern. Alles richtig schön zermenschelt. Ah ja, das stimmt, die hätte hier noch können... bei die Leute zerstampfen und vor allem die Gegner. Und da hat es dann etwas gegeben. Sorry, schnell. Schnell müssen sicherstellen, dass nicht nur der Game Sound irgendwie aufgenommen wird in einer Form, wie ich nicht will. So, jawohl, jetzt haben wir noch ein kleines Medipack bekommen. Und draussen war ja, glaube ich, noch so ein Gammel-Johnny. Yep, hier noch ein bisschen kneten. Das nehmen wir immer gerne. Ja, jetzt gibt es ja hier eben, wie ihr vorhin gesehen habt, hier die Stasis, glaube ich, wo man so ein bisschen Zeit kann anhalten oder so. In gewissen kleinen Rätseln wird es, glaube ich, gebraucht. Aber sonst ist man glaube ich, nicht gezwungen. Und häufig lenkt einfach schon schön reinballern. Auch noch gut. Und das Gute ist, jetzt gerade hier mit der Standardwaffe kann man schön eigentlich bestimmen, wie man die Gegner schlitzen will. Und das ist auch die Idee, dass man sie sinnvoll schlitzt. Ah! Hey, nein! Holy shit, hey, nein. Psychoschnitzelsachen. Okay. Da sind wir so auf einer Kinderstation, oder was ist das? Nein, was ist das gewesen? Und man kann das Zeug auch so ein bisschen zu sich herziehen und weglockieren oder wegschießen auch. Und das braucht nicht einmal Energie. Also, ja, man hat noch viele Möglichkeiten, Schabernack zu treiben. So, mal. Oh, schön. Was? Das geht nicht, hä? So eine Bullcrap. So. Wenigstens noch ein paar Konfetti drin gehabt. So. Ja, die Textlogs, das haben sie komplett verkackt in meinen Augen. Weil ganz ehrlich, jetzt habe ich es leider verpasst. Irgendwann können wir das Zeug noch anschauen. Auch hier haben diese Textlogs oder... Weisst du, ich meine, das Spiel hält nicht einmal an, das ist der Punkt. Wenn man das Menü aufruft, geht das Spiel weiter, also muss man sich an einen chilligen Ort zurückziehen, wo man sicher nicht attackiert wird. Und dann das Durchlesen und so, das haben andere Spiele schon viel besser gemacht, in dem Sinn, dass es halt dann wie ein Audiolog war, wo sie es einem vorgelesen haben, ja. Nicht, dass ich zu faul zum Lesen bin, aber ich möchte eigentlich nicht so aus dem Game rausgerissen werden, ja. Ah ja, mal, das kenne ich noch. Jetzt muss ich hier oben drauf schießen. Yep, ja, das ist geil gemacht. So, und jetzt kann ich endlich mit dem Elgato auf dem PC aufnehmen. Das freut mich persönlich richtig.
Wow, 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 wow. Oh, schön ein ins Gesicht gegeben. Komm schon, du leides Jech. So. Schau, dass der gar nicht mehr aufsteht. Ja, weil eben im Elgato habe ich schön den Überblick. Ich sehe, was läuft. Es braucht keine Ressourcen von dem PC, wo ich drauf zocke. Und das ist schon noch geil. Die Funktion vom Elgato, wo man auch den Sound, das Mikrofon aufnehmen kann, nutze ich irgendwie nicht, weil ja, es ist noch ein bisschen zu unstimmig. Da muss ich wirklich noch ein bisschen experimentieren. Die wir hier schnell mal abspeichern. Und gehen mal hier über rein. Das ist ja so ein Kabäuschen, wo man sich ein bisschen aufrüsten kann, Waffen kaufen und so. Okay, und das ist jetzt eben noch eigenartig. Das habe ich das letzte Mal auch schon gesehen. Das Zeug ist alles gratis. Das kostet alles nichts. Und ich weiss nicht, ob das mit der Steam-Version, die ich abgeladen habe, etwas zu tun hat. Ja, also, die sind eigentlich relativ simpel. Die geben verschiedene Boni auf Waffen, die Anzüge da unten. Oder auf Stasis. Bringen auch zum Teil Vor- und Nachteile mit sich. Ein grösseres Inventory. Und ja, der gefällt mir jetzt gut zum Beispiel. Seht ihr, da oben kommen jetzt 15% mehr Leben, wenn man das Medipack nimmt. Und der ist noch easy, weil Waffen sind eigentlich genug stark in meinen Augen. Nehmen wir das Teil mal. Und jetzt müsst ihr schauen, schöne Sequenz. Sehr blutig. Jetzt wieder mit einem Laser halbiert. Nein. Jetzt hat er so einen Anzug. Ja, er ist noch strange, aber ich habe schon leider in Anzug und Rüstungen gesehen. Ist halt so ein bisschen möchte gerne Iron Man, oder? Okay. Und ja, jetzt können wir uns noch Waffen ziehen, weil wir können mit dem Digi-Kreuz aus 4 verschiedenen Waffen eigentlich wählen. Und von früher kann ich den noch, ja genau, auf dem iPad oder iPhone, ich weiß nicht, ob es auf Android auch gibt, hat es ja auch mal noch ein Dead Space Game gegeben, genau. Das hat mir wirklich auch noch gut gefallen. Also, bevor das jetzt noch lange weiter texten, der ist noch gut, weil er sehr breite Energieklingen eigentlich rausschicken kann. Ja, also, dann kann er 2 Funktionen Minen schießen, aber das finde ich weniger interessant. Jetzt 2, eins geht eigentlich noch einen, den ich interessant finde, der hier. Der hat eigentlich 5% mehr Schaden auf das Primärfeuer, hat dafür einfach 10% langsameres Nachladen, aber mehr Schaden ist aber auch noch easy. Nehmen wir den mal. Das ist gut. Jetzt gewisse kann ich hier eben noch nicht. Long Range Round, ja, da haben wir hier den Flammenwerfer, Detonator, und das ist so eine Pulskanone, genau, wo auch Granaten kann schiessen kann. Der ist eigentlich noch gut, vielseitig einsetzbar. Dann da habe ich noch gerne, den Ripper. Der ist noch easy eigentlich, der hat nur Vorteile. Da zeige ich hier, da kann so eine Klinge vor sich rotieren. In der iPad-Version war das extrem hilfreich gewesen. Jetzt, keine Ahnung, einige kann ich jetzt noch nehmen. Ein Javelin, okay. Ah, wow. Das ist für die dicken Fische, hä? Und hier ist ein besserer Plasma-Cutter, oder was ist denn das jetzt? Okay, da kann ich mich schneller bewegen mit dem. Das ist auch noch easy. Und der macht zwar 10% mehr Schaden, aber schneller bewegen ist cool. Also nehme ich den noch. Und ja, jetzt mal schauen, was ich hier... Jetzt habe ich eigentlich 2 von diesen Plasma-Cutter, okay? Dann schmeiße ich jetzt den raus. Verkaufen wir den für nichts. Nehme ich an, genau. Und dann nehmen wir halt noch eben, wie gesagt, etwas 40. Ja, ich weiss nicht, Javelin. Wollen wir die ausprobieren? Ja, probieren wir es doch aus. Primary Fire. Oh, okay, das ist interessant.
Ja, ja, komm, nehmen wir doch einfach die. Ja, keine Ahnung. Also, jetzt haben wir echt die 4 Waffen scheinbar ausgewählt, die wir mit uns herumtragen können. Also, das ist hier die... Ah, das ist der Breit, genau.